Wieder einschlafen. Packen wir es nur Scheim her. Ja. Ihre Stute Ruben und das Reiten sind für Froni Thaler ein wichtiger Ausgleich zu ihrer Arbeit, bei der sie täglich in ganz Bayern unterwegs ist. Mindestens einmal in der Woche kommt die Bauerntochter zurück auf den Hof ihrer Familie, in der Nähe vom Waginger See. Seit 4 Jahren haben es der Pferdefreunde noch andere Pferdestärken angetan. Beruflich ist sie nämlich Lkw-Fahrerin. Mein Pony, mein süßes grünes Pony. Ja, ja. Und sogar bei manchen Kundschaften sage ich, oder wenn sie fragen, mit was bist du denn da, wo lassen wir ihn an, dann sage ich, ja, mit dem Pony, mit dem Gräner da. Ihr Pony hat 400 PS, ist 18 Meter lang und wiegt 40 Tonnen, schon ohne Fracht. Froni fährt jeden Tag hunderte Kilometer zwischen dem Allgäu und der Oberpfalz. Sie transportiert alles, was von den Kunden in Auftrag gegeben wird, vor allem Holz und Steine. Und das immer noch mit manueller Technik. Ja, ich schalte noch mit der Hand, Handarbeit, Gangschaltung, keine Automatik. Bin ich auch schon ein paar Mal drauf angeredet worden. Das gibt's ja nicht, was hast denn du noch? Letzte Station heute, eine Baustoffhandlung in Penzberg. Servus! Als Lkw-Fahrerin muss Froni immer wieder hart anpacken. Das ist sie gewohnt, weil sie schon als Kind daheim mithelfen musste und auch ein Wirtshaus geführt hat. Also ich glaube jetzt einfach durch das, dass ich immer so viel mit den Armen arbeite, also früher von den Maschinen her oder einfach vom Ausmisten her und dann einfach Gastronomie ist halt auch Handarbeit. Also du tragst einfach den ganzen Tag ein Tablett oder die Teller und auch schwere Sachen und das auch nicht eine Stunde, sondern halt auch deine Stunden. Von dem her da ich mir da eigentlich gar nichts denken. Also da habe ich mir eigentlich auch noch nie Gedanken drüber gemacht. Wenn ihr Zeitplan passt, ist die 37-Jährige gut drauf. Ein Lastwagenfahrer passiert es immer. Der hat keine Zeit. Warum? Ja, man muss halt einfach seinen Terminplan einhalten, so ungefähr. Und es gibt ja ganz viele Firmen, die Mittag machen. Also dann bist du halt von 12 bis 1 stehst halt irgendwo. Dann passiert es da, dass du blöderweise aber davor schon die halbe Stunde Pause hast machen müssen. Und dann musst du wieder eine Stunde umeinander stehen und das ist halt alles Zeit, die man nicht hat. Also es gibt Tage, da kannst du verzweifeln, aber das ist, glaube ich, in jedem Job so. Super, danke. Also ich habe es jetzt nicht bereut. Doch, es ist ganz was anderes, man kann das gar nicht vergleichen, weil ganz viele fragen mich, ja, was machst du denn lieber oder halt Hotelfach oder das. Man kann es einfach nicht vergleichen. Also das sind zwei verschiedene Welten. Das eine ist der Job, das andere ist der Job. Also ich habe davor nie so viel gesehen wie jetzt die letzten Jahre, wo ich den Beruf jetzt mache. Und genau das ist es, was ihr an der Arbeit so gut gefällt. Perfekt. Ich bringe ihn noch, gell? Ja. Auf der Rückfahrt nimmt sie noch eine Extrafuhre auf, die ein Kunde daheim schnell braucht. Und das sind heute Biertische. Froni wollte übrigens mal Bierfahrerin werden. Weil bei uns halt der Heimdienst damals gekommen ist auf dem Hof und ja, Bierfahrer war irgendwie, den haben wir recht gern mengen und anscheinend wollte ich deswegen Bierfahrer werden. Gut, dass sich das so entwickelt, das hat man jetzt nicht unbedingt vorhersehen können. Froni ist mit 2 Schwestern und einem Bruder auf einem Bauernhof bei Otting aufgewachsen und musste schon sehr früh das Traktorfahren lernen. Notgedrungen. Das war halt damals, weil wir ja eine Landwirtschaft daheim haben.
und mein Bruder ja tödlich verunglückt ist. Und dann habe ich mit Sondererlaubnis halt einen kleinen Traktorführerschein früher machen dürfen, weil irgendwer halt fahren hat müssen. Ihr Bruder Stefan verunglückte 1997 mit dem Gabelstapler. Da war sie gerade 11. Der Satz, die Zeit heilt alle Wunden, ich kann nicht hören, weil es sind Wunden, die heilen nicht. Also die kann man nicht heilen, weil er ist immer noch mein Bruder. Also ich kann ihn nicht so tun, als wäre er nicht da gewesen. Es wird anders natürlich, es verändert sich viel, aber es heilt nicht. Also ja. Und deswegen wird man schon ziemlich erwachsen dann, Dinge. Schon mit Anfang 20 übernimmt die gelernte Hotelfachfrau zusammen mit ihrer Schwester den Oberwirt von Otting, 13 Jahre lang. Das Wirtshaus, das ihre Eltern zum Hof dazugekauft hatten, führen Vater und Mutter seit kurzem selbst. Bist du auch schon da? Ja sicher, total zusammengekrackert. Wie läuft's? Gut, alles wunderbar. Gäste brav. Froni und ihre Schwestern helfen immer noch viel mit. Aktiv, halb aktiv. Also wenn halt größere Sachen haben oder wenn freiwillig am Sonntag nicht alle hier schreien oder so Feiertag, dann bin ich eigentlich schon noch da. Oder so wie Weihnachten oder Silvester oder so Sachen schon noch, ja. Heute sitzt sie auch privat gern mal am Stammtisch, zum Beispiel mit den Ottinger Böllerschützen, und kann ihren Feierabend richtig genießen. Also das Schöne am Lastwagenfahren ist einfach, dass man seine Ruhe hat, den ganzen Tag seine Ruhe. Dann geht man da einer. Zumindest da oben. Überhaupt hat Froni jetzt mehr Zeit für ihr Privatleben und ihren Partner, einen Landwirt ein paar Dörfer weiter. Wir brauchen so Dinge. Lass da einen Korb rein. Ich bin jetzt schon in Otting verwurzelt. Umkreis von 3 Kilometern bin ich aufgewachsen in Haureid. Und in der gleichen Schneise ist mein Opa und einfach da die Heimat von meinem Papa. Und die besten Freunde, das liegt alles so, da kann man einmal im Kreis fahren, dann liegt alles auf dem Weg. Froni ist ihrer Heimat treu geblieben und hat mit ihrem neuen Beruf als Fahrerin des grünen Ponys, wie sie ihren LKW liebevoll nennt, ihren Freiraum gefunden. Also ich arbeite gern und ich habe immer gern gearbeitet. Und ja, ich weiß jetzt nicht, was das Leben noch bringt für Überraschungen, aber irgendwie eine Überraschungen werden immer drin stecken. Genau. Geht's weiter?